Jetzt fehlt noch Allianz. Und auch Cosinus. Alle sind in Position und boxen auf zum siebten Rennen. Den Preis der Firma Frank Drost Automaten Fienburg und der Bad Harzburg Kart an der 2400 Meter Startstelle. An die Spitze setzt sich der, so wie es scheint, äußere Flügel mit Summershine. Summershine vorneweg mit Cosinus, dahinter dann Polski Poseidon mit Sign. Dann sieht man als vierte Kandidatin Glamour Girl mit Juan Vo Allianz und Wells Wonder am Ende des Feldes. Man orientiert sich ein bisschen an der Bahnmitte, an der Spitze Summershine, dahinter Cosinus in den hellblauen Farben vor Sign Innen, dann Polski Poseidon vor Glamour Girl mit dahinter dann dicht auf Juan, dann Allianz und Wells Wonder am Ende des Feldes. Ja, hier darf ruhig mal geklatscht werden, um die Kandidaten noch einmal um die Bahn zu schicken. Das Feld galoppiert in den nächsten Bogen hinein. Summershine vorneweg, dahinter in relativ gemächlicher Fahrt Sign mit außen Cosinus. An der Außenseite dann Polski Poseidon, an der Innenseite daneben Glamour Girl vor Juan, dann Allianz und Wells Wonder. Bergan sind jetzt die Pferde unterwegs. Keine Positionsveränderungen. Summershine führt das Feld in die Gegenseite hinein. Sign bleibt in der zweiten Position. Dahinter dann das Duo, dahinter bestehend aus an der Innenseite Glamour Girl und außen Polski Poseidon, dann als sechster Kandidat Juan, siebtes Pferd ist Allianz am Ende des Feldes, unverändert Wells Wonder, die Pferde Mitte der Gegenseite, jetzt gleich am Knick, Summershine diktiert die Pace, ist weiter vorne, Cosinus und Sign sind dicht dahinter, sind auf Tuchfühlung, dann sieht man Polski Poseidon an der Außenseite in vierter Position, vor ihnen Glamour Girl, außen Juan, dahinter dann am Ende des Feldes Allianz mit Wells Wonder. Die Kandidaten schließen dichter zusammen, Ausgangs zur Gegenseite, Summershine hat weiterhin alles unter Kontrolle. An der Innenseite Sign kommt jetzt näher heran, ganz an der Innenseite Glamour Girl, Cosinus ist viertes Pferd, dahinter dann Polski Poseidon vor Allianz und dann Juan mit Wells Wonder. So geht es durch den Göttinger Roder Bogen in Richtung des Einlaufs. Glamour Girl an der Innenseite auf dem kürzesten Weg, an der Außenseite lässt sich jetzt Summershine bitten und auch Sign wird angeschoben, dann Polski Poseidon, Cosinus kommt aus der zweiten Linie, an der Außenseite Summershine, Summershine und an der Außenseite mit Innen Sign, Sign, Summershine und Glamour Girl kommt und an der Außenseite auch Cosinus mit Polski Poseidon, aber Summershine, Summershine weiter vorne vor, Sign, Summershine, Summershine, Summershine und Summershine gewinnt, Summershine gewinnt das Rennen vor, Sign, dahinter dann Glamour Girl auf dem dritten Platz vor, Allianz, dann Polski Poseidon, Cosinus, Juan und Wells Wonder kam nie vom Ende wirklich weg. Wird angeschoben, dann Polski Poseidon, Cosinus kommt aus der zweiten Linie, an der Außenseite Summershine, Summershine und an der Außenseite mit innen Sign, Sign, Summershine und Glamour Girl kommt und an der Außenseite auch Cosinus mit Polski Poseidon, aber Summershine, Summershine weiter vorne vor, Sign, Summershine, Summershine, Summershine und Summershine gewinnt, Summershine gewinnt das Rennen vor, Sign dahinter.